في كل منطقة في الياد سوتير دي مكان مخصص للعب الأطفال. مايا بتحب المكان ده جدا، واحنا دلوقتي رايحين عشان نلعب مايا. دي المنطقة اللي احنا ساكنين فيها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هنروح نقضي يوم مع مايا. أنا مايا هنروح نقضي يوم مع بعض في المكان، أكتر مكان مايا بتحبه، وهنروح نوريكم ازاي هنا الأطفال بيلعبوا. ويلا بينا. بتعملي ايه؟ مش عارفة؟ No. Hallo, wir sind jetzt im Spielplatz und wir haben viele Fotos. Und hier, oh, guck, dieses Herz. Ist riesig und pink. Guck, der Katze ist so süß. Ich streiche eine Katze. Guck. Ich streiche die Katze. Oh. Papa, du hast draufgetreten auf diese. Entschuldigung, Ball. Oh, Ball. يلا شوتي بال. شط. انت كيف سنكن؟ هون ذا كات از اب. مياو. از ا كول هوند. يا. اون ذا زيس. اون واس كانت ديز ريتيشه كرايز. هات ذا زون انام. ايش وايش مي هيز از بينك اون براون اوغ. شوت اون اب. يانت شان بلاك. سو كوم ميت ذا هوند. Hallo Leute, ist das Video auf? Hallo Leute! Wir machen noch einmal ein Video, wieder im Spielplatz. Wir sind noch nicht zu Hause, aber ich bin in ein Schaukel. Große Schaukel. Und wir haben so gelernt, wir haben gelernt, so gespielt oder gelernt in Kindergarten, sowas so wie zu machen, das so auf. Nur es ist ein bisschen schwierig. So, das machen wir jetzt. Ist das schnell? Ich mache ein bisschen. Ich mache einen Stopp. Wow. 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 Kann ein bisschen schneller. Auch. Seht ihr, wie groß bin ich? Whee! Whee! Andi, komm, Sana, Mai. Wie bitte? Andi, komm, Sana. Bedeutet das? Wie alt bist du? Ah, 5,5 bin ich. Na? Ja. Und wann dein Geburtstag? September. Mekor, Männin ab? Ich kann nur in Ungarisch, so ich sage. Sag. Husanyolz, Adika. Das ist 28. Ja. 28 September. Shatra. عيد ميلادك. عيد ميلادك. عيد ميلادي قولي. عيد ميلادي. فرزشت ايش؟ ايش بفرغ. خلاص. ايش كانك؟ مش انجست. زيت بس خلاص. بس خلاص ني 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 ني. بارت. اوكي. طب نمتي. اوف. So we are back with the new game. Huh? We are back with the new game. Yep. Whee! عملت ايه في كايرو؟ كايرو ده هو غادة. بس ده سبايدر.
كايرو ايرستون دنهر غردة القاهرة بعد كده غردة بعتش. عملتي ايه في القاهرة؟ فاكرة ايه عملنا ايه في هناك؟ Ich weiß so, in Kairo haben wir gemacht, so mit, warte, mit Wally war nicht da. Mit Wally kann er auch da. Da, da. Ei, unser Freund. Sadiqna, mit Wally. Hallo, mit Wally. Hallo, mit Wally. Geht. Hallo, mit Wally. Wally, du عامل ايه? عامل ايه? وحشني كتير. وحشني كتير. قولي له احنا بنعمل ايه دلوقتي؟ العبي؟ ها؟ العبي ولا بتعملي ايه؟ العبي العبي ايش كمان تشيس؟ ايش هتقولنا؟ شاطره.